Pass auf, da ist sie wieder. Diese unfreundliche Mamuschka. Seid ihr gekommen, um euch hämisch über den jüngsten Sohn des Jarl lustig zu machen? Heute ja. Aber erst hol ich Beweise. Als Jarl Lailas Hus. Wo muss ich da hin? Ach so. Möchte ich euch bitten, stets die gebührende Distanz zu ihr zu wahren. Gute Frau, schau mich nach im Schlafzimmer. Gnädige Frau. Habt ihr diese Krieger aus Hammerfell gesehen? Dass sie euer Siegel benötigt, um ihre Lieferungen nach Morrowind ausweiten zu können. Kämpft wacker oder sterbt. Ja. Ich grüße euch, Gefährte. Maven ist eine der wenigen, der ich vertraue. Und ich gebe Die Beweise. Da drin? Bügeleisen, was soll das sein? Warte mal, war das da unten oder war das oben? Hinter mir. Ich kenne Leute wie euch, die Nein, du kennst mich nicht. Herumschleichen. Wo ist noch Vorurteile? Sibbi Schwarzdorn. Und Maven. Was ist der Beweis? Ich glaub nicht. Anuriel, auf ein Wort bitte. Ja, gnädige Frau. Rubine. Mir kam zu Ohren, dass es das als Skooma bekannte Gift in unserer Stadt geben könnte. Was wisst ihr darüber? Es handelt sich dabei wohl um eine Unwahrheit vom Kaiserreich in die Welt gesetzt, um das Vertrauen der Bürger, eure Regierungsfähigkeit zu schwächen. Hervorragend. Dann müssen keine Mittel dafür aufgewendet werden, es aufzuhalten. Danke. Der Brief, aha, da ist er. Anuriel, das wäre dann alles. Erpresse Anuriel. Falls ihr eine neue Klinge braucht. Als Jarl Lailas Huskarl Oh, sorry. möchte ich euch bitten, stets die gebührende Distanz Ich hab den Tisch aufgeräumt. Anuriel, wo war denn die? War die da drin? Ach so, warte mal. Marsch zurück. Freunde, bin zurück. Anuriel. Willkommen in der Festung Nebelschleier. Aha, sieh doch. Ich bin Anuriel, Vogt von Ja. Als Vogt von Rifton kann ich euch leider nur begrenzt helfen. Aber bitte, sprecht frei heraus. Gute Frau, du bist bedeutungslos. Ist euch eigentlich klar, Nicht hier. Kommt mit. Bleibt in meiner Nähe, dann lassen die Wachen euch in Ruhe. Womöglich muss ich die Zutaten wegwerfen und neu anfangen. Ach so, war ja schon. Ich habe meist mit schäbigen Dieben und betrunkenen Schlägern zu tun. Es ist schon lange her, dass wir mal gegen eine ganze Diebesbande ins Feld gezogen sind. Ihr seid vermutlich hier, um mich zu erpressen. Habe ich recht? Nun, was wollt ihr? Das würde mich ruinieren. Ich habe mir hier etwas aufgebaut. Auch die Jarl profitiert von meinen kreativen Abmachungen, obwohl sie das niemals zugeben könnte. Laila ist eine einfache und konservative Frau. Sie ist dadurch leicht zu manipulieren. Doch wenn ihr sie beleidigt, werdet ihr ihre Gunst niemals zurückgewinnen. Bitte, können wir uns nicht irgendwie einigen? Pass auf, gibt es denn ein Abkommen? Was, wenn ich euch von einer großen Gold- und Waffenlieferung erzählen würde? Gold und Waffen, her gern. Genug, um im Krieg einen entscheidenden Unterschied zu machen. Kaiserreichs geben, die nur auf eine solche Gelegenheit warten, um euch ermorden zu lassen. Wollt ihr dieses Risiko wirklich eingehen? Nun, mir bleibt wohl kaum etwas anderes übrig, nicht wahr? Also gut. Ich hoffe, ein fetter Geldbeutel voller Septime wird reichen. Dann soll es losgehen, jawohl. Und die Lieferung mag ich auch haben. Sie bringen sie mit dem Wagen nach Windhelm. Wenn ihr euch beeilt, holt ihr sie noch ein. Die Karawane kommt sicher nur langsam voran. Die Lieferung ist ziemlich schwer und wird von vielen Männern bewacht. Und jetzt lasst uns so tun, als hätte dieses Gespräch nie stattgefunden. So, die Frau, abgemacht. Ihr seid in Rifton willkommen, solange ihr unsere Gesetze befolgt. Bei Lägert Rikke, also. Habt ihr diese Krieger aus Hammerfell gesehen? Seid ihr gekommen, um euch hämisch über den jüngsten Sohn des Jarl lustig zu machen? So, wir müssen wieder mal zu Fräulein Rikke. Die war da rum. Ich kann es kaum erwarten, noch einen von Ulfrics Jungs zu töten. Wie schaut's aus? Habt ihr einen neuen Quartiermeister? Nicke. Also, warum seid ihr in die Armee eingetreten? Mein Vater war in der Armee und sein Vater vor ihm. Ich schätze mal, es kann ein bisschen dauern, bis da wieder was geht. Und dann war da noch diese Uhr. Rikke, wie schaut's denn aus? Bist du wach? Schon, oder? Habt ihr eine... Der General und ich sind nicht immer einer Meinung, aber er ist die größte... Erstklassige Arbeit. Ich wusste, dass ihr mir etwas Brauchbares bringt. Zufälligerweise habe ich einige Kundschafter entlang der Straße. Trefft euch mit ihnen und versucht gemeinsam, die Karawane zu überwältigen. Trefft die Männer. Utgard hält euch fest. Es gibt einen Überfall. Die Karawane, wo sin die? Da drüben. So, die hätten nur einen Schmied, gell? Wie schaut du aus? Von Schorstein aus. Laufen wir jetzt in die Richtung. Hier nicht weit. Ein Katzensprung. Für den Kater wie mich. Mit mir da. Stirb. Ihr gehört mir. Aha. Vampir, typisch. Dieses Gesindel. Die Männer, wo sind die? Der war's zumindest nicht. Sind die da drin? So, da hammer grad lauter Dode. Aber die gesuchten Männer, wo sind die? Diese Deppen schun, keine Sau do. Mein Gott, schun do hinten. Bissel ungenau, ha? Ja, do sind se. Mein Vater war in der Armee und sein Vater vor ihm. Ich glaube, mir ist nie etwas anderes in den Sinn gekommen. Ja, das Kaiserliche? Da war da noch diese Uhr. Schaut so aus. Ich erinnere mich an euch. Ihr wart bei Helgen bei uns und bei Weißlauf. Schön, euch dabei zu haben. Wie geht es euch? Das höre ich gern. Das muss unbedingt gut gehen. Das ist mein erstes echtes Kommando nach meiner Beförderung nach Weißlauf. Wisst ihr, in manchen Nächten sehe ich den Kampf mit geschlossenen Augen vor mir toben, als wäre ich immer noch dort. Werdet ihr von den Männern heimgesucht, die ihr getötet habt? Ich ja. Das sage ich mir ja auch. Aber lassen wir das. Was führt euch hierher? Tatsächlich, wie es der Zufall will, verfolgen wir einen Wagen. Schon etwa einen Tag lang. Das also ist da drin. Münzen und Waffen. Woher wisst ihr das? Das war gerissen. Es wird uns nicht schaden, einen Vogt in der Hand zu haben. Zu unserem Glück hatte der Wagen vor kurzem einen kleinen Unfall. Er ist liegen geblieben, nur ein Stück die Straße entlang. Wir sind in der Minderheit, aber ich habe einen Plan. Ihr seid gerade noch rechtzeitig gekommen. Wir schalten erst ihren Wachposten aus und suchen uns dann eine Position, von der aus wir das Lager überblicken können. Dann schleicht ihr euch bei ihnen ein und zieht ihre Aufmerksamkeit auf euch, während wir sie mit einem Pfeilhagel überziehen. Mit etwas Glück überrumpeln wir sie damit und gleichen so unsere Chancen ein wenig aus. Gut. Auf dem Hügel patrouilliert ein Einen Pfeilhagel. Mit was? Wir schleichen uns an und erledigen ihn mit einem gebündelten Pfeilhagel. Bleibt in Deckung und feuert auf meinen Befehl. Du, Hadvar, ich hab en bessern Plan. Ihr nimmt die Waffen und ich schnapp mir die Kohle. Denn die Kohle is bei mir besser aufgehoben. Wachposten. Das is der Wachposten? Geht weiter. Ich sag's euch jetzt zum letzten. Raus hier! Möchten ihr do? Mutter, möchtest du was? Geht weiter. Braucht ihr Prügel? Komm, Mantel. Mir wurscht, hau weg. Na, die gibt's gar nicht. Hier, Sturmmantel, aufstehen. Gibt Prügel. Für die Söhne von Himmelsrand. Verflucht sei das Kaiserreich. Die Damen. Bin schon für Kater. Jeder Biss eines Flohs. Ihr wollt zu den Nord gehören? Hadvar, wie schaut denn aus? Ist der tot? Jetzt ist er tot. Ihr schleicht euch in ihr Lager, wir geben geben euch vom Kamm aus Rückendeckung. Viel Glück. Hatwa, wo is er? Wir bilden ein gutes Team, nicht wahr? Ich bleibe hier und bewache die Lieferung. Ihr geht mit den Neuigkeiten zum Lager zurück. Sie sollen ein paar Männer schicken mit einem neuen Wagen. Dieser hier ist nicht mehr fahrtüchtig. Ach so, das war's schon. Hätt ich mir wieder ein bissel mehr geboten. Goldbarren, jawohl. Den nehmen wir mit. Balla, wir reiten zurück. Wo muss ich da hin? Wobei, das wird länger. Wir müssen ja. Wo war denn das? Da waren wir.